Stalin ist bereit. Wir auch. Und dieser Kampf ist mittlerweile etwas Persönliches. Ich weiß, dass du da draußen bist, Baby. Nur du und ich heute, Nadja Schätzchen. Lass uns spielen. Diesen Sieg verdanken wir Wells, Vincent. Ich mache nicht Halt, bevor ich den Kreml erreicht und alle Kommunisten erledigt habe. Keine Gnade mehr. Bomben, Panzer, Gewehre, wir kämpfen mit allen Mitteln, bis dort Totenstille herrscht. So still, dass selbst Nadja nicht mehr kichert. Wirf besser einen Blick auf den Bericht der Aufklärer vor deinem Rachefeldzug. Am Himmel wimmelt es von Sowjetbombern und aus allen Richtungen strömt Verstärkung in die Stadt. Um die Flugplätze können wir uns auf dem Weg zum Roten Platz kümmern. Aber was wissen wir über die Verstärkung? Sie erreichen die Stadt in großen Wellen über fast ein Dutzend Zufahrtswege. Wenn wir die Wege der Verstärkung abschneiden, können wir uns später um sie kümmern. Wahrscheinlich sinken Moral und Kampfeswille, sobald ihre Hauptstadt in unsere Hände gefallen ist. Du bist fast schon so dickköpfig wie Wells. Normalerweise befolge ich nicht stur meine Befehle, aber heute will ich für Wells eine Ausnahme machen. Ein feiner Kerl, der einzige Tommy, den ich leiden konnte. Anna ist auch ein Tommy. Frauen zählen nicht zu den Tommys. Nun ja, zumindest nicht die hübschen. Ja, sie ist heiß. Sicher, dass Eis zu ihr passt? Sie ist schon viel offener geworden und ich habe sogar ein Date mit ihr auf dem Roten Platz, wenn das hier vorbei ist. Also los, lass uns tun, wofür wir hergekommen sind. Den Russen ordentlich einheizen und Stalin in die Hölle schicken. Okay, Leit, die letzte Mission. Soldaten, General Wells letzter Wille war der Sieg. Finale. Und diese Stelle ist am besten dafür geeignet, um ihm diesen Sieg zu schenken und ihm das höchste Maß an Ehre zuteil werden zu lassen. Und wir werden nicht scheitern, denn wir werden seinem letzten Befehl Folge leisten. Also, lasst uns diesen Krieg zu Ende bringen und all diejenigen töten, die sich uns in den Weg stellen. Ja, is ja gut. Her mit seine Predigten. So, do brauchen mer e zwoates Baufahrzeug. Meldet sich zur Stellung. Meine Band of the Ones. Sekundäres Missionsziel erhalten. Gebäudebau abgeschlossen. Zwoater LKW. Des bauen mer gleich mol aus. Was soll ich machen? Panzerfabrik, do mer do her. Und des Dumme is, mer muss ja ohne Speichern spielen. Weil mei Spiel immer abstürzt, wenn ich speichert. Aber ich würd sagen, des kriegen mer hin, oder? Wie lautet die nächste Aufgabe? Do baut mer die Kaserne. Do hinten hin. Auf sie! Wer schießt denn do? Weißt du was? Hau bloß ab, gell? Ja, pass auf, mein Hauptziel is do erinnert. Den Kreml sichern. Die feindliche Verstärkung aufhalten. Fünfmal. Forschung abgeschlossen. Pass auf, dann die was? Passt, oder? Gebäudebau abgeschlossen. Was soll ich machen? Du baust mir jetzt ein Radar. Yep. Der macht des, weil er schon hinten steht. Drum, Sir. Was soll ich machen? Und er macht ma. Auf sie! Bauen mer en Bunker her. So, mit Flugabwehr. Ja gut, des dauert e bissel. Wir müssen e bissel Ressourcen sammeln, damit do was geht. Eine neue Aufgabe? Gebäudebau abgeschlossen. Die Herrschaften auf die 5. Gebäudebau abgeschlossen. Wie schaut denn aus? Flugabwehr? Aha. Steht da was erinnert? Hab ich zumindest so in Erinnerung. Vielleicht täusch ich mich. Was soll ich machen? Bei der Flugplatz, wo passt denn der hie? Ja und? Klappt das net? Wir hätten ja ganz gern da vorne. Okay, wird gemacht. Ja gut, bau da durch. Wenn der Mond geht. Wie lautet die nächste Aufgabe? Die nächste Aufgabe, eine Flak. Ich kümmere mich drum, Sir. Und wir bräuchten ein paar Panzer, geht zur Verteidigung. Die Bank tun mer, ha? Gebäudebau abgeschlossen. 1000, heftig. Da müssen se hin, die Buam. So, am besten mit die Schubfrost rum. Wie kann ich helfen, Sir? Ort einsatzbereit. Unbemerkt bleiben. Ja, bitte, mein Panzertrupp. Wie schaut denn aus? Schau mal um, ja? Das ist ein guter Plan. Oder schau ich da rauf? Sag du dazu. Auf dem Weg. Da wird der Weg ein bisschen kürzer. Bereit. Setze mich in Bewegung, Sir. Abgeschlossen. Die passen auf. Auf sie! Er baut eine Flak her. Wie kann ich helfen? Okay, wird gemacht. Eine Pak. Die anderen schleichen, wir poltern durchs Gelände. So, ich tät ganz gern speichern, aber es geht nicht. So, meine kackt mir das ganze Spiel wieder ab. So wird man sogar im Dunkeln bemerkt. Fallschirmjäger verfügbar. Bestätigt. Panzer, vorwärts marsch. Kriegen wir hin. Wie ist die Lage? Lynch, pass auf. Wie kann ich helfen, Sir? Befehl bestätigt. Ah, Mist, man kann nur die Wolken treffen. Eine Flugabwehr, warte mal. Die von da mit. Gebäudebau abgeschlossen. Gebäudebau abgeschlossen. Alles im Lot? Schon, oder? Im Moment noch. Luftschlag verfügbar. Der befindet sich irgendwo da drinnen. Setzen uns in Bewegung. Fahr grad weiter. Ein Flugplatz. Da, da schon her. Fallschirmjäger verfügbar. Artillerie hier. Feuer auf Zielkoordinaten wird eröffnet. Du, wie schaut denn aus? Triffst du den? Haben die ein bisschen Reichweiten? Verteidigung! Freunde, Taktik. Der kann ein bisschen lästig werden. Aber die machen gut Schaden, schön. Respekt. Wir sollten hier einen Bunker bauen, um diese Strecke zu blockieren. Bitte einen Bunker bauen. Geh doch, bau den Bunker. Ich kümmere mich drum, Sir. Wir werden angegriffen. Ja, du Heiliger. Wie schaut da aus? Passt, oder? Luftschlag verfügbar. Wie lautet mein Einsatzbefehl? Einsatzbereit. So, die Rotbomben haben sich da eingegraben, gell? Haben wir gleich. Wir schießen. Diese Stadt ist ein wahrer Augenschmaus. Hitzige Gefechte, einfach überall. Diese Schlacht wird für eine ganze Weile die letzte sein, Kumpel. Aber du solltest dich besser beeilen, oder ich stehe vor dir auf dem Roten Platz. Du und deine Wetten. Diese Wette wirst du verlieren. Versuch es ruhig, Hellmann. Aber eins steht fest. Alles, was wir verlieren können, ist diese Wette. Den Krieg Ja, Kumpel, wie schaut aus? Kommt mal. Geschütze geladen. Feuer wird eröffnet. Auf den Flugplatz, hat er gesagt. Sie schießen, ja, Respekt. Missionsziel erhalten. Und drunten in der Basis passt, oder? Im Moment noch. Wir werden angegriffen. John, wie läuft's? Laut Wells Plan bewegen wir uns in Richtung Sieg. Der Rote Platz gehört bald uns, Annie. Daran habe ich nie gezweifelt. Auch nicht an dir. Wir sehen uns dort, John. Anna, Ende. Wir in Stücke. Artillerie bereit. Da haben wir den Schildgenerator. Was soll ich machen? Okay, wird gemacht. Du baust mal, gell? Also, bumm, das haben wir geplättet. Wie lauten Ihre Befehle, Sir? Die Bumm doch. Abmarsch bereit. Das wird hier bald aussehen wie ein Iglu. Mann, ist das kalt. Niemand darf passieren, Sir. Sekundäres Missionsziel erhalten. Ich kümmere mich drum, Sir. So, er schleicht wieder, oder? Wie schaut's aus? Alles friedlich? Passt. Soll mir recht sein. Aber ich würd sagen, auf der Bank, Mann. Wie lauten Ihre Befehle, Sir? Unsere Gebäude werden angegriffen. Wir werden angegriffen. Tatsächlich? Wer denn? Panzer bereit. Setze mich in Bewegung, Sir. Wer zur Hölle ballert hier? Ein Geschütz? Denk durch uns. Wie kann ich helfen, Sir? Mache mich auf ins Zielgebiet. Was kann ich für Sie tun, Sir? Alles klar. Bombenstellung halten. Und fertig. Artillerie hier. Wir fahren los. Eine neue Aufgabe? Hort einsatzbereit. Ja, Burm, wo möchten Sie? Habt ihr was vor, oder was? Bei der, die Bank ist da oben, oder? Kriegen Sie? Kriegen Sie, oder? Bereit für die Abschirmung. Da unten war die zweite. Ja, wenn, das doch. Bombenschütze runter. Scheiße. Gebäude eingenommen. Und die haben den nicht klar gekriegt, oder was? Schutzschild bereit. Artillerie hier. Ah, die tapferen Helden aus dem Westen machen meine geliebte Stadt mit Nadia, du blöde Kuh, hau bloß ab. Ist das nicht Nadia? Aber fehlt da nicht jemand? Ein alter Freund vielleicht? Ich brech dir das Genick, du. Auf sie! Du Rennvieh! Bei der Fallschirmjäger, rum du. Gebäudebau abgeschlossen. So, wie schaut das aus mit der Flak? Steht die schon? Was soll ich machen? Gebäudebau abgeschlossen. Hätt er besser aufgestellt. Okay, wird gemacht. So, baut man das noch her. Ein Aufklärungsbefehl? So, die Herrschaft aus der Luft. Soldat meldet sich zum Dienst. Soldat meldet sich zum Dienst. Ich bin bereit, Sir. Zum Dienst. Erobert. Sie brauchen Langstreckenartillerieunterstützung? Ein Aufklärungsbefehl? Vorbei gehen wir, Victor. Schon unterwegs. Hort meldet sich zur Stelle. Die suchen Streit. Die Burm. Wie lauten die Koordinaten? Bereit! Wie lautet das Zauberwort? Komm, ohne du. Gebäudebau abgeschlossen. Mit die Bank um. Fallschirmjäger verfügbar. Ja, was ist hier oben? Habt ihr Probleme? Gebäude eingenommen. Ich bin bereit, Sir. Die schießen wir in Stücke. Wer steht da hinten? Der IS-3 Stalin. Auf, fertig. Die Kackschüssel. Komm, wurscht. Quelle wird angegriffen. Komm, wir ziehen ab.